오늘 보니까 교환학생으로 갔다가 오늘 같이 예배드리게 된 한나 라우라 한음 같이 참여해서 감사합니다. Ich sehe, dass die Hanna Lauer und Hanem wieder zurückgekommen ist aus deren Austauschstudium. 여러분들이 대학 청년회 때 마음에 담고 있는 그것이 반드시 열매로 맺게 됩니다. Ich hoffe, dass das, was ihr während eures Studiums festhält, als Frucht dargestellt wird. 그래서 하나님의 것으로 잘 각인되어서 하나님의 나라의 일을 이루는 최고의 축복 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr mit Gottes Sachen eingeprägt wird und dass die Arbeit für Gottes Reich dienen wird. 지난 금요일에는 우리가 천국 환송 예배로 우리 고 복윤수 집사님을 위한 예배를 드렸습니다. Am Freitag haben wir den Trauersgottesdienst für Diakon Burg gehalten. 또 이번 예배를 통해서 천국과 지옥에 대한 부분들이 분명히 성경에 기록되어 있고 우리에게 가까이 와 있음을 다시 한번 확인하는 시간이었습니다. Und ich konnte darüber auch nochmal prüfen, dass in der Bibel genau über Himmel und Hölle geschrieben wurde und dass es viel näher an uns ist. 죽음은 끝이 아니라 영원한 하나님의 나라가 있다는 것을 기억해야 합니다. Wir müssen uns daran erinnern, dass der Tod nicht das Ende ist, sondern dass es das ewige Gottes Reich danach gibt. 이 구원의 기회는 우리가 육신을 입고 있을 때 주어지는 것입니다. Und die Erlösung können wir nur bekommen, wenn wir unseren Körper haben. 그래서 우리를 위해 오신 예수 그리스도가 나의 구주가 될 때 하나님의 은혜가 있는 영원한 천국의 축복을 누리게 되는 것이죠. Und wenn Jesus, der für uns gekommen ist, unser Erlöser wird, dann können wir den Segen von Gottes Reich erst genießen. 하나님께서 이 구원의 은혜를 베푸셨는데 그 구원의 은혜를 거부하면 하나님의 은혜가 없는 영원한 지옥에 가게 되는 것입니다. Gott hat uns den Segen gegeben, aber wenn wir den Segen verneinen, dann werden wir zur Hölle gehen, wo Gott nicht da ist. 하나님의 은혜를 사모하고 하나님의 영원한 응답의 축복을 누리시는 모든 분들 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr wirklich die Gnade von Gott annimmt und genießen könnt. 또 남은 우리 박기령 권사님과 그의 자녀들을 위해서도 함께 기도해 주시기 바랍니다. Und ich möchte, dass ihr für die älteste Park und die Familie betet. 실제 기도하는 시간에 성령께서 일하시기 때문에 우리의 기도가 실제 능력이 됩니다. In der Zeit, wo wir beten, da arbeitet Gott und das wird eine Zeit, wo unsere Gebete auch erfüllt werden. 이제 우리는 하나님을 아버지라 부르기 때문에 하나님 안에서 한 가족이기 때문에 우리는 서로 돌보고 기도하며 인도받기를 원합니다. Und ich möchte, weil wir unser Gott Vater nennen und weil wir unter Gott eine Familie sind, möchte ich, dass wir uns gegenseitig aufpassen und gegenseitig beten. 이 모든 것을 통해서 우리는 하나님의 나라의 일을 이루어가고 하나님께 영광되는 삶을 누리길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne mit dem Namen des Herrn, dass durch dies alles wir die Arbeit von Gottes Reich leisten und für die Gnade Gottes leben. 오늘은 가장 낮은 자리에서 담대히 복음을 증거하는 바울이라는 제목으로 우리가 말씀을 확인하고자 합니다. Heute möchten wir die Worte mit dem Titel Paulus, der von tiefsten Punkt an mutig das Evangelium verkündet, halten. 우리가 참 어려운 것 중에 하나가 오해를 받으면 참 힘들지요. Die schwierigsten Sachen für uns sind zum Teil, dass wir falsche Anliegen bekommen. 바울이 잘못해서 재판을 받은 게 아니라 오해를 받아서 재판까지 받게 된 것이죠. Paulus hat nichts Falsches gemacht, sondern ihm wurde falsche Schulden gegeben und deswegen ist er verschuldigt worden. 그때 우리는 올바른 생각과 올바른 인도를 받아야 됩니다. Da müssen wir wahre Gedanken und wahre Führungen bekommen. 우리가 어렵다, 힘들다 하면 우리의 뇌가 그런 줄 알고 그 시스템으로 다 바뀌어버려요. Wenn wir denken, dass wir in Schwierigkeiten sind, dann glaubt unser Gehirn das so und ändert unser System dazu. 그럼 모든 상황이 어렵게 보이고 힘들게 보여지기 시작해요. Dann fängt es an, dass wir jede Situation schwierig anzusehen. 나중에는 그것이 내 안에 망대가 돼버립니다. Und das wird dann später unser Wachturm in uns. 그런데 그리스도를 믿는 우리는 한 걸음 더 나가는 것이죠. Aber wir, die an Christus glauben, gehen einen Schritt weiter. 힘들기 때문에 그리스도께서 나와 함께 하신다고 하셨구나. Christus hat gesagt, er wird mit uns sein, weil wir in Schwierigkeiten sind.
어려운 상황인 줄 아시고 성령으로 함께 하신다고 하셨구나. Er wusste, dass wir in Schwierigkeiten sind und darum ist er mit dem Heiligen Geist mit uns. 하나님의 말씀이 사실이구나. Und Gottes Worte sind wahr. 하나님, 어렵고 힘든 이 상황에서 영원토록 함께 하신다고 하셨사오니 그 은혜 속으로 들어가게 하여 주옵소서. Gott, du hast uns gesagt, dass du mit uns sein wirst in diesen schwierigen Situationen. Darum sei mit deiner Kraft ewiglich mit uns. 특별히 마태복음 5장 4절에 예수님께서 직접 이렇게 말씀하십니다. Und in Matthäus Kapitel 5, Vers 4 hat Jesus es selber so gesagt. 애통하는 자는 복이 있나니 그들이 위로를 받을 것이며. Selig sind, die da Leid tragen, denn sie sollen getröstet werden. 아멘. Amen. 어떻게 보면 애통함이 있는 그것이 사실은 참된 신앙을 할 수 있는 시작이 되어지는 겁니다. Und wenn man so sieht, ist es der Anfang eines Glaubenslebens, dass man den Leid hat in sich. 모세는 왕궁에 있으면서 많은 지식을 배운 사람입니다. Moses war im Königreich und hat sehr viele Wissen in sich bekommen. 애굽의 왕자였지만 본인은 히브리 사람이라는 걸 알고 있었어요. Er wusste, dass er Hebräer war, auch wenn er der Prinz von Ägypten war. 그래서 어느 날 애굽 사람이 히브리 사람을 어렵게 하니까 그걸 해결하려고 하다가 살인자의 누명을 쓰게 된 거죠. Und weil Ägypter Hebräer verfolgten, hat er versucht, dies zu lösen und dabei hat er falsch angeklagt worden. 그래서 광야로 도망자의 신분으로 광야 생활을 하게 됩니다. Und darum ist er in die Wildnis geflüchtet. 얼마나 억울합니까? Wie schwer ist das? 악한 일로 한 게 아니라 선한 일을 하려다가 어려움을 당한 거잖아요. Er hat nichts Böses getan, sondern er wollte etwas Gutes tun und dabei wurde er verfolgt. 억울하고 힘들다고 잡혀버렸으면 어떻게 될 뻔했습니까? Was wäre passiert, wenn er da gefangen wurde, weil es ihnen schwierig war? 오히려 그 억울함과 그 힘듦이 호렙산에서 하나님을 만나고 하나님 주시는 천명을 붙잡는 최고의 시간이 되었습니다. Diese Schwierigkeiten wurde eine Zeit, aber dass er Gott trifft und Gottes Mission bekommt. 또 성경에 보면 한나라고 하는 사람이 있었어요. Und in der Bibel gab es eine Person, die Hannah hieß. 분인나라고 하는 여자는 아이가 있는데 자기는 아이가 없는 거예요. Andere Frauen hatten Kinder, aber sie selber hatte keine Kinder bekommen. 그러니까 자꾸 비교가 되면서 억울하고 원통한 거예요. Und weil sie sich immer mit anderen Frauen vergleichte, hat sie Leid verspürt. 나는 하나님을 믿고 하나님을 섬기는데 왜 나는 자녀가 없습니까? Ich glaube an Gott und ich bete dich an, aber warum habe ich keine Kinder? 그게 애통함처럼 보였지만 하나님이 이 시대에 원하는 자녀에 대한 언약을 붙잡는 천명의 축복을 누리는 최고의 시간이 된 겁니다. Es hat wie Leid ausgesehen, aber es war die beste Zeit, dem Bündnis von Gott über Kinder festzuhalten. 혹시 여러분에게 문제와 어려움이 있으십니까? Habt ihr vielleicht Schwierigkeiten oder Probleme? 그 어려움에서 한 발 더 나아가서 그리스도 앞으로 나오시기 바랍니다. Ich möchte, dass ihr da einen Schritt weitergeht und vor Christus steht. 그러면 하나님이 준비하신 천명을 붙잡게 되고 하나님이 왜 나를 이 시대에 불렀는지 소명을 발견하게 돼서 이 시대에 내가 무엇을 해야 되는지 사명을 붙잡는 최고의 시간표가 될 줄 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr dann die Mission bekommt, warum Gott euch gerufen hat und die himmlische Mission durchführen kann und den Grund findet, warum ihr gerufen wurdet. 그래서 실제 하나님의 언약 속으로 들어가니까 세상의 위로가 아닌 하나님의 위로를 받게 돼요. Und wenn man wirklich im Bündnis drin ist, wird man nicht den Trost von der Welt bekommen, sondern von Gott. 여러분들의 애통함이 사람의 위로, 세상의 위로가 아닌 하늘의 위로를 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch, dass ihr nicht euren Leid von der Welt oder von Menschen getröstet wird, sondern von Gott selber. 예수님께서 해주신 이 말씀이 제 삶에 딱 정리가 되니까 제 생각이 바뀌기 시작하는 거예요. Und weil die Worte von Jesus in mein Leben geprägt wird, hat sich mein Leben geändert. 그전에는 이것 때문에 힘들고 이것 때문에 문제고 이것 때문에 어렵다라고 생각했는데 그게 아니라는 게 깨달아지는 거예요. Davor hatte ich verschiedene Probleme und Schwierigkeiten, aber jetzt merke ich, dass das alles falsch war. 이것이 하나님이 나를 축복하고 계시는 거구나. Das ist der Segen von Gott. 심령이 가난한 것이 축복이구나. Dass meine Seele arm ist, ist ein Segen.
애통한 것이 축복이구나. Dass ich Leid habe, ist ein Segen. 그 시간이야말로 천국 보좌의 축복을 누리는 시간이고 하늘의 위로를 사실로 누리는 최고의 시간이 된 겁니다. Und dies ist eine Zeit, wo ich den Segen des Himmelsthrons bekomme und den Trost vom Himmel bekomme. 오늘 사도 바울이 그 응답을 누린 겁니다. Heute sehen wir, dass Paulus diesen Segen bekommen hat. 그래서 우리는 첫 번째 세상의 복과 하나님의 복을 구별할 수 있어야 합니다. Darum müssen wir heute als erstes zwischen weltlichen Segen und Gottes Segen unterscheiden können. 마태복음 4장에 보면 예수님께서 40일 금식한 후에 광야에서 사단으로부터 시험을 받는 내용이 나옵니다. Im Matthäus Kapitel 4 steht Inhalte drin über Jesus, der nach 40 Tagen Fasten in Wildnis versucht wird. 특별히 사단이 이 세 가지를 가지고 우리를 속인다는 것을 참고하셔야 돼요. Wir müssen vor allem wissen, dass Satan uns durch diese 3 Sachen versuchen wird. 첫 번째는 네가 만일 하나님의 아들이거든 돌을 떡으로 만들어서 먹으라고 얘기합니다. Zuerst hat gesagt, wenn du wirklich Gottes Kind bist, dann sollst du Stein zu Brot machen und es essen. 다시 말해서 네가 원하는 정욕을 위해서 너의 것을 사용하라는 거예요. Anders gesagt ist es, dass man durch für seinen eigenen Lust seine eigenen Sachen benutzen soll. 하나님의 방법이 아닌 너가 원하는 걸 하라는 거예요. Dass man nicht Gottes Methoden benutzen soll, sondern das, was du willst, machen sollst. 지금도 사단은 하나님의 말씀에 인도받기보다는 네가 원하는 걸 하라는 거예요. Auch jetzt sagt Satan, anstatt von Gottes Worten geführt zu werden, tu das, was du machen willst. 그때 예수님께서 사람이 떡으로만 사는 것이 아니요 하나님의 입에서 나오는 모든 말씀으로 살 것이니라. Da hat Jesus gesagt, der Mensch lebt nicht von Brot allein, sondern von einem jeden Wort, das aus dem Mund Gottes geht. 하나님의 말씀이 여러분에게 살아있는 말씀으로 붙잡혀지시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr Gottes Worte wirklich als lebendige Worte festhalten könnt. 내 생각으로 살면 맞을 것 같은데 시간 지나면 그렇지 않아요. Es sieht zwar richtig aus, dass ich mit meinen eigenen Gedanken lebe, aber wenn die Zeit vergeht, stimmt es gar nicht. 말씀을 따라가는 것이 미련해 보이는 것처럼 보이지만 시간 지나면 정확합니다. Es sieht zwar naiv aus, die Worte zu folgen, aber wenn die Zeit vergeht, ist es das Richtige. 두 번째로 사단이 속이는 게 있습니다. Es gibt das Zweite, womit Satan uns versucht. 꼭 사단이 앞에 붙이는 말이 네가 만일 하나님의 아들이거든 굉장히 높여주는 말을 해요. Satan hat immer vorne hinzugefügt, falls du der Sohn Gottes bist, und hat ihn hochgemacht. 우리가 하나님의 인도를 받기보다는 내가 하나님인 것처럼 만들어 버리는 거예요. Macht uns nicht so, als würden wir von Gott geführt werden, sondern als wir selber Gott wären. 내 생각과 내 판단이 맞다라고 속이는 것이죠. Verführt uns, dass unsere Gedanken und unsere Meinungen richtig wären. 그러면서 뭐라고 얘기합니까? Und hat dabei gesagt, 성전 꼭대기에서 뛰어내리면 하나님의 아들임을 증명하라는 거예요. 뛰어내려서. Du kannst es beweisen, dass du Gottes Kind bist, indem du aus einem Turm runterspringst. 뭔가 내가 있는 것처럼 자랑하게 만들고 뭔가 다른 사람과 비교하면서 좀 더 나은 것처럼 속이게 만드는 거예요. Bringt uns dazu, dass wir uns selber gut aussehen lassen und uns mit anderen vergleichen lassen. 여러분의 자랑은 우리를 구원하신 예수 그리스도가 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass das Einzige, womit ihr angeben könnt, dass ihr Gottes Kinder seid. 그때 주 너의 하나님을 시험하지 말라고 명령합니다. Und da hat Jesus ihnen befohlen, du sollst den Herrn, deinen Gott, nicht versuchen. 그래서 신앙 생활을 하면 할수록 하나님의 말씀이 사실구나 이렇게 결론이 나야 돼요. Und darum müsst ihr, wenn euer Glaubensleben weitergeht, dass ihr wirklich festhalten könnt, dass Gottes Worte wahr sind. 그러면 건강하게 신앙 생활을 하고 있는 거예요. Und dann, das heißt, dass ihr das Gottes Leben gut lebt. 신앙 생활을 하면 할수록 내가 없어지고 내 안에 그리스도께서 완전하시구나 이렇게 되면 올바르게 신앙 생활을 하고 있는 거예요. Ihr seid richtig gläubig, wenn ihr wirklich denkt, auch wenn ich verschwinde, ist Gott in mir drin. 그러면서 세 번째로 사단이 어떻게 속입니까? Und was hat Satan als drittes gemacht? 나에게 경배하면 이 세상 모든 것을 주겠다고 약속해요.
Er hat ihnen versprochen, wenn du mich anbetest, würde ich dir alles in der Welt geben. 지금도 사람들은 세상 것을 얻기 위해서 오만 일을 다 해가면서 그걸 따르고 있잖아요. Auch jetzt werden Menschen alles tun für die weltlichen Sachen. 교회를 다니면서도 심지어 하나님 앞에 예배하는 것보다 하나님 앞에 기도하는 것보다 세상 쫓아가는 사람들이 너무 많아요. Sogar auch wenn sie zur Kirche gehen, gibt es viel mehr Menschen, die anstatt Gott anzubeten und vor Gott Gottesdienst zu feiern, der Welt folgen. 그때 예수님이 사탄아 물러가라 기록되었을 때 주 너의 하나님께 경배하고 다만 그를 섬기라. Da hat Jesus gesagt, weg mit dir, Satan, denn es steht geschrieben, du sollst anbeten den Herrn, deinen Gott und ihn allen dienen. 예수님을 시험했던 이 사단은 지금도 활동하고 있습니다. Satan, der Jesus versucht hatte, ist immer noch aktiv. 철저하게 나 중심으로 살게 만들고요. Er bringt uns dazu, mit uns selbst im Mittelpunkt zu leben. 네피림 문화 속에서 세상의 풍속을 따라가게 합니다. Und er bringt uns auch dazu, in der Filmkultur der Welt zu folgen. 마치 세상적 성공을 하면 모든 것을 얻는 것처럼 착각하게 만들어요. Und er verführt uns dazu, dass wir denken, dass wir alles geschafft haben, wenn wir der Welt folgen. 우리가 주일날 11시에 예배 드리는 것은 이 시간에 우리가 맞춰서 하나님 앞에 모이는 시간입니다. Dass wir um 11 Uhr am Sonntag Gottesdienst feiern, heißt es, dass wir in diesem Zeitpunkt vor Gott treffen. 사실 이 시간으로도 나를 바꾸는 시간이 되는 거죠. Und das ist auch eine Zeit, wo wir uns selbst ändern können. 내 스케줄에 하나님을 맞추는 게 아니라 하나님의 시간표 속에 나를 맞춰가는 삶이에요. Wir werden Gott nicht in unseren eigenen Zeitplan reintun, sondern werden in Gottes Zeitplan reingehen. 이미 여러분들이 여기 있다는 것만으로도 하나님의 중심으로 치유되고 변화되고 있다는 것을 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr wirklich festhalten könnt, dass ihr, auch wenn ihr nur hier seid, durch Gott geheilt werdet. 그래서 저는 예수님의 말씀이 시간이 지나면 지날수록 너무나 맞는 말씀이구나 확신하게 됩니다. Und ich habe auch selber festgehalten, auch wenn die Zeit vergeht, ist Gottes Worte wahr. 그래서 우리의 어려움이 힘든 것이 축복으로 변화되어지는 확신이 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch, dass Schwierigkeiten und Probleme dazu bringt, dass ihr Gottes Worte festhalten könnt. 그러니까 이 참된 축복을 아는 바울은 자신의 상황이 억울한 것이 아니라 최고의 시간임을 알게 된 겁니다. Und für Paulus, der den wahren Segen kannte, erlebte seine Situation als die Zeit des höchsten Segens. 왜냐하면 바울도 한때는 열심으로 예수님 믿는 사람들을 핍박하는 사람이었잖아요. Und Paulus selber war auch eine Person, der Ungläubigen verfolgte. 그런데 복음 깨닫고 나니까 그게 아니라는 걸 깨달은 거예요. Aber als er das Evangelium festgehalten hat, hat er bemerkt, dass es falsch war. 그래서 속고 있는 그들에게 올바른 복음을 전한 겁니다. Und darum hat er denjenigen, die getäuscht werden, das wahre Evangelium weitergegeben. 이만큼 틀리게 신앙생활하면요, 나는 열심히 한 것 같은데 하나님을 대적하는 일을 하게 돼요. Wenn man das Glaubensleben falsch führt, dann sieht es so aus, dann strenge ich mich an, aber bin gegen Gott. 그래서 여러분들이 올바른 복음 안에서 신앙생활 한다는 것이 얼마나 축복된 것인가를 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und deshalb segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr wirklich genießen könnt, wie groß der Segen ist, dass ihr im Evangelium, im wahren Evangelium drin gläubig seid. 본인은 올바른 일을 했는데 현실적으로는 세상의 조롱과 권세 잡은 자들의 핍박 속에 감옥에 가두어지는 삶이 되어버렸잖아요. Er hat die Sachen getan, die richtig waren, aber realistisch war er aufgrund Spotts der Welt und der Verfolgung durch Machthaber in Gefängnis eingesperrt. 세상적 가치관으로 보면 얼마나 억울합니까? Er fühlt sich sehr verschuldet, er wird das ungerecht finden, wenn man es von der Welt sieht. 그리고 하나님의 일을 하는데 하나님 왜 나에게 축복 안 주시고 왜 나를 더 어렵게 만드십니까? 이렇게 원망할 수도 있잖아요. Er wird vielleicht Wut verspüren, dass er für Gott gearbeitet hat, aber trotzdem Probleme von Gott bekommt. 그런데 예수님께서 가르쳐 주신 그 말씀이 딱 정리가 되니까 이건 내가 억울한 상황이 아니라 내가 지금 힘든 상황이 아니라 천국 보좌의 축복을 누리는 시간이요. 하늘의 위로를 받는 최고의 시간으로 바뀌어버린 겁니다.
Aber weil er wirklich die Worte von Gott festhält und zu seins macht, dann spürt er, dass es eine Zeit ist, wo er den Segen des Himmelsthrons bekommt. 흑암은 어둠을 얘기하죠. Die dunkle Mächte redet über die Dunkelheit. 예수님은 빛으로 설명을 합니다. Und Jesus erklärt mit Licht. 이와 같이 사단은 문제를 통해서 우리의 마음과 생각을 어둠으로 끌고 가요. Satan wird durch Probleme und Schwierigkeiten unsere Gedanken zum Dunkelheit führen. 억울하고 원망하고 다른 사람을 비방하고 공격하고 이렇게 살아가요. Wir werden Ungerechtigkeit finden, wir werden wütend sein und wir werden andere Leute angreifen. 빛은 어떻습니까? Aber wie ist Licht dazu? 이 속에서 하나님이 준비하신 것을 보고 수용하고 용서하고 포용하면서 하나님이 원하시는 계획 속으로 들어가는 겁니다. Da können wir Gottes Plan sehen und es akzeptieren, die Situation akzeptieren und in Gottes Plan auch reingehen. 그래서 우리 인생에 그리스도의 빛이 비춰져야 깨달을 수 있는 겁니다. Darum brauchen wir das Licht von Christus, es zu realisieren. 그래서 예수 그리스도의 빛으로 어둠이 떠나가고 하나님 주시는 천국 보좌의 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr durch den Licht von Christus euren Dunkelheit verschwinden lässt und Gottes Segen bekommt. 그러니까 예수님을 실제 만나버리면 지나온 내 삶을 진심으로 회개하게 돼요. Wenn man Jesus wirklich trifft, dann wird man seinen eigenen Leben bisher lang falsch denken. 내가 거짓된 복을 위해 살고 있었구나. Ich hatte bisher für falschen Segen gelebt. 하나님이 준비하신 참된 축복이 바로 이거구나. Und der wahre Segen, das Gott mir vorbereitet hat, war das. 그러면서 하나님이 원하시는 그 여정을 가게 되는 것이죠. Und dann wird man die Reise führen, das Gott für uns vorbereitet hat. 그래서 가장 낮은 자리에 있는 것처럼 보이지만 낙심할 일이 아니라 오히려 그 시간이 최고의 하나님의 것을 누리는 시간이 됨을 확신한 겁니다. Darum wird ihr spüren, dass ihr, auch wenn ihr im tiefsten Punkt seid, dass ihr nicht verzweifelt seid, sondern wirklich, dass es eine Zeit wird, wo ihr Gottes Segen bekommen könnt. 그래서 사실 응답은 눈에 보이는 응답이 오기 전에 눈에 보이지 않는 응답부터 오게 돼 있어요. Und die Antwort bekommen wir zuerst nicht sichtbar, sondern bevor wir eine sichtbare Antwort bekommen. 내가 심령이 가난한 것 때문에 애통한 것 때문에 하나님의 것을 누리는데 그 시간이 바로 하나님 나라의 절대 망대가 세워지는 최고의 축복의 시간인 겁니다. Wir genießen Gottes Wort, weil unsere Seelen arm sind und weil wir in Leid sind. Aber diese Zeit wird eine Zeit sein, wo wir Gottes Wachtum in uns aufstellen können. 그러니까 진짜 하나님의 것을 갖기 시작하잖아요. Und deswegen fängt ihr an, die wahren Sachen von Gott festzuhalten. 진짜 걸 가지면 가짜 걸 구분할 수 있어요. Und wenn ihr die wahren Sachen habt, dann könnt ihr die falschen Sachen unterscheiden. 진짜 하나님께서 위에서 주시는 참된 행복을 얻으면 사람들이 거짓으로 살고 있다는 게 보이기 시작해요. Wenn ihr die wahre Fröhlichkeit von Gott bekommt, dann werdet ihr sehen, dass die Menschen durch falschen Sachen lebt. 그러니까 전도는 하는 게 아니라 그게 보여지니까 말하게 되는 거예요. Und man evangelisiert nicht einfach so, sondern sagt es, weil man es sehen kann. 사도 바울이 자기가 예수님을 모를 때는 열심히 신앙생활 한 것처럼 보였지만 그게 하나님을 대적하였다는 게 깨달아졌잖아요. Als Paulus die wahren Worte bekommen hat, hat er festgestellt, dass er wirklich für Gott gelebt hatte, aber dass es in Wirklichkeit gegen Gott war. 그러면서 하나님이 원하시는 그 신앙으로 인도받게 됩니다. Und dann wird man zu der wahren Glaube geführt, das Gott möchte. 그러니까 참된 복을 아는 바울은 거짓된 복에 있는 사람들에게 담대히 복음을 증거할 수밖에 없는 것이죠. Deshalb hat Paulus, der den wahren Segen gekannt hat, mutig das Evangelium vor denen, die im falschen Segen leben, bezeugt. 특별히 26장 4절에 보면 내가 처음부터 내 민족과 더불어 예루살렘에서 젊었을 때 생활한 상황을 유대인이 다 아는 바라. Wenn ihr in Kapitel 26, Vers 4 seht, dann steht da mein Leben von Jugend auf, wie ich es von Anfang an unter meinem Volk an und in Jerusalem zugebracht habe, ist allen Juden bekannt. 일찍부터 나를 알았으니 그들이 증언하려 하면 내가 우리 종교의 가장 엄한 팔을 따라 바리새인의 생활을 하였다고 할 것이라. Die mich von früher kennen, wenn sie es bezeugen wollten, denn nach der strengsten Richtung unseres Glaubens habe ich gelebt als Pharisäer. 이제도 여기 서서 신문을 받는 것은 하나님이 우리 조상에게 약속하신 것을
바라는 까닭이니. Und nun stehe ich hier und werde angeklagt wegen der Hoffnung auf die Verheißung, die unseren Vätern von Gott gegeben ist. 이 약속은 우리 12지파가 밤낮으로 간절히 하나님을 받들어 섬김으로 얻기를 바라는 바인데 아그리파 왕이여 이 소망으로 말미암아 내가 유대인들에게 고소를 당하는 것이나이다. Auf sie hoffen die 12 Stämme unseres Volkes, wenn sie Gott bei Tag und Nacht beharrlich dienen. Wegen dieser Hoffnung werde ich, O König, von den Juden beschuldigt. 오히려 교회를 핍박하던 그가 진짜 것을 알게 되니까 오히려 핍박을 당하는 자리에서 담대히 복음을 증거하는 증인이 된 것입니다. Er hatte andere Kirchen verfolgt, aber weil er das wahre Evangelium und die wahren Worte hatte, hat er als er verfolgt wurde, mutig die Worte Gottes gesagt. 여러분도 하나님 주시는 참된 힘으로 문제와 어려움이 아닌 그것이 우리에게 증거가 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich möchte, dass auch ihr durch Gottes Macht nicht die Probleme und Schwierigkeiten zu Gottes Worten macht. 이 복음을 모를 때는 뭔가 내게 눈에 보이는 응답이 있어야 전도를 할 수 있고 좀 어려움이 오면 낙심하는 그런 신앙을 했었습니다. Als ich das Evangelium nicht hatte, dachte ich, die Antwort bekommt man nur, wenn man etwas sehen kann. Und wenn ich im tiefen Punkt war, dann habe ich verzweifelt. 그런데 이 복음이 깨달아지니까 하나님은 내게 24시간 365일 응답하고 계심이 보이기 시작하는 거예요. Aber weil ich das Evangelium habe, sehe ich, dass Gott mich 24 Stunden und 365 Tage lang die Antwort gibt. 내 인생의 문이 막혀도 감사. Ich bin auch dankbar, wenn mein Weg vor mir geblockt ist. 내 인생에 어려운 일이 와도 감사. Ich bin auch dankbar, wenn ich Schwierigkeiten in mein Leben bekomme. 오히려 그것 때문에 내가 눌리는 것이 아니라 그것 때문에 하늘의 것을 누리고 담대히 복음을 증거하는 증인이 되어진다는 것입니다. Ich werde nicht durch diese Sachen unterdrückt, sondern werde zu einem Zeugen, der die Sachen Gottes weitergibt. 여러분들에게 24시간 응답하시는 하나님의 은혜 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr wirklich in Gottes Segen reingeht, der euch 24 Stunden lang die Antwort gibt. 진짜 이 복음을 가지고 있으니까 본인은 감옥에 갇혀 있지만 아그리파 왕은 왕으로서의 큰 권세를 가진 것처럼 보이지만 참된 응답이 없다는 것을 알게 된 겁니다. Da Paulus den wahren Segen genoss, wusste er, dass der jüdische König Agrippa trotz seiner weltlichen Macht keinen wahren Glück besaß. 그래서 우리에게 참된 해답 대신 그리스도 예수의 복음을 담대히 증거하죠. Darum hat er das Evangelium von Jesus Christus bezeugt, das er braucht. 19절에 아그리파 왕이여 그러므로 하늘에서 보이신 것을 내가 거스르지 아니하고 먼저 다메섹과 예루살렘에 있는 사람과 유대 온 땅과 이방인에게까지 회개하고 하나님께로 돌아와서 회개에 합당한 일을 하라 전함으로 유대인들이 성전에서 나를 죽이고자 하였으나 하나님의 도우심을 받아 내가 오늘까지 서서 높고 낮은 사람 앞에서 증언하는 것은 선지자들과 모세가 반드시 되리라 말한 것밖에 없으니. Ab Vers 19 steht es so, daher, König Agrippa, war ich der himmlischen Erscheinung nicht ungehorsam, sondern verkündigte zuerst denen in Damaskus und in Jerusalem, dann im ganzen Land Judäa und unter den Heiden, sie sollten Buße tun und sich zu Gott bekehren und rechtschaffene Werke der Buße tun. Deswegen habe ich mich Juden im Tempel ergriffen und versucht, mich zu töten, aber Gottes Hilfe habe ich erfahren bis zum heutigen Tag und stehe nun hier und bin Zeuge bei klein und groß und sage nichts, als was die Propheten und Mose gesagt haben, dass es geschehen soll. 23절에 곧 그리스도가 고난을 받으실 것과 죽은 자 가운데서 먼저 다시 살아나사 이스라엘과 이방인들에게 빛을 전하시니라 함이나이다 하니라. In Vers 23 steht auch, dass Christus müsse leiden und als erster auferstehen von den Toten und verkündigen das Licht seinem Volk und den Heiden. 아멘. Amen. 그 재판장을 복음을 전하는 캠프의 현장으로 바꿔버린 거예요. Er hat den Ort, wo er angeklagt wird, zu einem Camp gemacht, wo das Evangelium bezeugt wird. 여러분들 가장 어려운 가운데 있다면
그 현장을 캠프의 현장으로 빛 대신 그리스도의 복음을 전하는 최고의 시간 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, wenn ihr in einen Ort von Problemen seid, dass ihr dies zu einem Camp macht und Gottes Worte bezeugen könnt. 결론입니다. Jetzt kommt die Konklusion. 이제 2026년 하나님께서 주신 새로운 복으로 우리의 삶의 각인, 뿌리, 체질이 되길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass im Jahr 2026 der neue Segen, den Gott uns geschenkt hat, in euren Leben eingeprägt, verwurzelt und zur Natur wird. 오히려 우리에게 문제가 천국 보좌의 축복과 하나님의 위로를 받는 최고의 시간 되시기 바랍니다. Und es soll eine Zeit werden, wo eure Probleme zu den Segen Gottes wird. 그래서 예수님께서 가르쳐 주신 참된 복을 내 삶에서 누리고 거짓된 것에 속고 있는 저들에게 그리스도 예수의 복음을 담대히 증거하는 전도 제자가 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch, dass ihr als Zeugen in einer Welt steht, die vom falschen Segen getäuscht wird und während ihr den von Jesus gelehrten wahren Segen genießen könnt. 그래서 이를 위해서 가장 낮은 자리에서 하나님 앞에 홀로 서는 시간이 회복되셔야 돼요. Darum müsst ihr im tiefsten Punkt den Zeit wieder heilen, wo ihr alleine vor Gott steht. 가장 좋은 시간에 하나님 앞에 예배하는 시간을 회복하시기 바랍니다. Und ich möchte, dass ihr die Zeit wieder heilt, in besten Zeiten vor Gott Gottesdienst zu feiern. 우리가 같이 예배하는 것도 있지만 내가 하나님 앞에 홀로 예배하는 것도 굉장히 중요한 은혜를 누리는 시간입니다. Es ist zwar auch wichtig, dass wir zusammen hier das Gottesdienst feiern, aber es ist auch wichtig, dass wir alleine vor Gott anbeten. 시간이 없는 분들은 가장 좋은 시간에 하나님 앞에 기도로서 나를 드리는 시간을 누리시기 바랍니다. Und Leute, die weniger Zeit haben, dann 내 인생을 주님께 맡길 때 하나님이 내 인생을 책임지십니다. ihr müsst eine Zeit haben, wo ihr alleine vor Gott steht und euch selbst vor Gott gibt. 특별히 우리가 40일 릴레이 기도를 하고 있습니다. Und vor allem möchte ich, dass wir eine 40 Tage lang Gebetskette bilden. 그 시간은 내 개인 기도하는 시간을 좀 뒤로 하고 먼저 그의 나라와 그의 의를 위하여 함께 기도하는 시간을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und da in der Zeit sollt ihr etwas weniger für euch selbst alleine beten, sondern zusammen für sein Reich und für seine Gerechtigkeit beten. 우리 인생을 아무리 내가 발버둥을 쳐도 내 인생을 내가 살 수 없습니다. Egal was wir tun, wir können unser Leben nicht selber leben. 내 인생에 하나님이 은혜를 더하셔야만 되어지는 삶입니다. Unser Leben können wir erst leben, wenn wir die Gnade Gottes bekommen. 그래서 실제 먼저 그의 나라와 그의 의를 구할 때 이 모든 것을 더하시는 하나님의 은혜를 누리시고 그 일의 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich möchte, dass ihr, wenn ihr nach seinem Reich und nach seiner Gerechtigkeit sucht, dass ihr wirklich genießen könnt. 특별히 2026년도 독일 12지역 70현장에 1,000망대를 세우는 방향을 가지고 인도받고 있습니다. Ich möchte zu der Richtung geführt werden, dass wir in Deutschland in 12 Regionen in 70 Feldern die 1000 Wachtürme aufstellen können. 우리가 하는 이 복음운동은 사람을 설득시키는 운동이 아닙니다. Die Evangelisationsbewegung ist keine Bewegung, wo wir Menschen überzeugen. 성경에 나타난 하나님이 준비한 사람들을 현장에서 찾기 위함입니다. Es ist eine Zeit, wo wir die Leute, die Gott uns vorbereitet hat, in den Feldern finden. 그래서 하나님이 준비한 사람은 하나님의 말씀에 반응을 해요. Menschen, die von Gott vorbereitet sind, reagieren auf zu Gottes Worten. 오히려 인간적으로 친해지면 그런 사람을 찾기가 더 어려워요. Aber wenn man menschlich Kontakt aufbaut, ist es schwieriger, solche Leute zu finden. 이 사람이 나하고 관계가 좋아서 말씀을 듣는 건지 말씀 때문에 듣는 건지 알 수 없잖아요. Ich weiß nicht, ob diese Person die Worte hört, weil er in einer guten Beziehung ist oder weil er einfach die Worte hören will. 그리고 그런 사람들은 실제 언약 잡고 기도해요. Und die Menschen, die vorbereitet sind, beten auch wirklich mit den heiligen Worten. 그리고 하나님의 뜻을 위해 살고 싶어서 함께 전도운동 속으로 들어갑니다. Und er wird teilnehmen in der Bewegung, weil er nach Gottes Willen leben will. 그래서 우리가 현장에서 마가 다락방에서 일어났던 그 운동을 하려고 다락방 운동을 펼치는 겁니다. Darum möchten wir auch die Bewegung wiederherstellen, das im Markus Dachboden geführt wurde. 하나님이 준비한 사람은요, 이 말씀 운동, 기도 운동, 전도 속으로 오게 돼 있어요.
Menschen, die Gottes Worte bekommen haben, werden in diesen Bewegungen mitmachen. 왜냐하면 우리가 하나님이 준비한 사람인지 아닌지 알 수가 없잖아요. Denn wir wissen nicht selber, ob es eine Person ist, das von Gott vorbereitet ist oder nicht. 하나님이 준비한 사람들은 말씀을 사모하게 돼요. Menschen, die von Gott vorbereitet sind, werden der Gott, 예배와 기도의 비밀을 알아가는 사람입니다. sie werden der Wort folgen und sie werden die Geheimnisse von Gebeten wissen. 하나님 나라의 일을 위하여 자기의 학업과 산업과 기능을 헌신할 수 있는 사람들이 준비되어 있습니다. Es sind Leute vorbereitet, die Dienst leisten können für Gottes Reich. 그래서 2026년도에 다락방 전도운동을 통해서 12지역에 하나님이 준비한 제자들을 일으켜서 함께 인도받으려고 합니다. Und in diesem Jahr möchte ich durch diese Evangelisationsbewegung in den 12 Regionen die Leute auferstehen, die Gott vorbereitet hat. 그래서 여러분의 현장에서 먼저 다락방 운동이 시작되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Darum segne ich euch mit dem Namen des Herrn, dass zuerst in euren Feldern die Bewegung vom Dachboden wieder hergestellt wird. 왜냐하니까 지난주에 어떤 집사님이 전화가 왔어요. Denn letzte Woche hatte ich einen Anruf von einem Diakon bekommen. 목사님이 너무 신기하다는 거예요. Sie hat mich angerufen, weil sie etwas Erstaunliches gesehen hat. 잠깐 복음을 전했는데 이 사람이 말씀을 너무 잘 듣는다는 거예요. Sie hat das Evangelium nur kurz ein bisschen weitergegeben, aber sie hört 본인이 die Worte 어떤 사람은 10년 동안 말씀 전했는데 별 반응이 없는데 이 사람은 잠깐 만났는데 말씀에 반응하고 자기 집을 오픈하고 그러면서 이번에 선교대회도 가려고 한다는 거예요. Es gibt Menschen, die sie 10 Jahre lang wirklich evangelisiert hat, aber nicht viel reagieren. Aber diese eine Person habe ich nur ein bisschen weitergegeben. Er hat die Worte verfolgt und hat wirklich versucht, im Camp reinzukommen. 그럴 겁니다. Es ist so. 우리가 사람을 변화시키는 게 아니거든요. Wir werden Menschen nicht verändern können. 하나님이 준비된 사람이 하나님의 은혜를 누리는 겁니다. Die Leute, die von Gott vorbereitet sind, die werden Gottes Gnade genießen. 우리 주변에는 지금도 하나님의 말씀을 간절히 기다리는 사람들이 많이 있을 겁니다. In unserer Nähe wird es immer noch sehr viele Leute geben, die nach Gottes Worten warten. 우리가 염려하고 걱정하는 것 때문에 그런 사람들을 못 만날 수 있어요. Es kann sein, dass wir diese Leute nicht treffen können, weil wir Sorgen haben. 그래서 2026년도에는 우리에게 다른 많은 것들을 내려놓고 먼저 그의 나라와 그의 의를 구할 때 하나님이 준비하신 그 응답 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich möchte, dass wir in diesem Jahr alles andere loslassen und in der Zeit, wo wir nach seinem Reich und nach seiner Gerechtigkeit suchen, in Gott reingehen können. 기도하겠습니다. Lass uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Lieber Herr, wir danken dir. 우리에게 예수님이 그리스도임을 알게 하시니 감사합니다. Wir danken dir, dass du uns wissen lässt, dass Jesus der Christus ist. 이제 예수님께서 가르쳐 주신 참된 축복 속으로 들어가게 하여 주옵소서. Lass uns nun im wahren Segen reinkommen, das Jesus uns gelehrt hat. 심령이 가난한 것이 복임을 알고 애통한 것이 복임을 알고 누리게 하여 주옵소서. Lass uns genießen, wissen und genießen, dass es ein Segen ist, dass unsere Seele arm ist und dass wir Leid haben. 그래서 어둠 속에 있고 어둠의 생각 속에 붙잡혀 있는 이들에게 빛 대신 예수 그리스도의 생명의 복음을 증거하게 하여 주옵소서. Und lass uns an diejenigen, die in Dunkelheit gefangen sind, 가장 낮은 자리에서 완전하신 주님을 최고로 높이는 증인들 되게 하여 주옵소서. lass uns denjenigen das Licht bezeugen und lass uns im tiefsten Punkt den größten Segen genießen. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Wir danken dir und beten im Namen des Herrn Jesus Christus. 아멘. Amen.